Okay, Leit, jetzt hammer grad noch das Finale. Pass auf. Race Finals mit fünf Rennen. Und das erste geht gleich mal durch die Timberlands. Ja gut, das werre mer schon noch packe, oder? Hammer vier Runden Zeit. Ja, da fliegt schon der Erste. Aus der Bahn. Chemie. Also, das Zweiter bin ich schon mal. Ja, jeder Depp. Ja, Taylor, schleich di. Und Erster, jawohl. Ja, das heißt fleißig Gas geben, gell, wenn ich Erster bin. Hoppala. Das war die Tankstelle. Ja, wer kommt da her? Ja, der Benton. Heut mag ich's wieder wissen. Ja, Benton. Und Fräulein Martinez kommt auch noch. Im Moment sind wir noch Erster. Könnte sich allerdings noch ändern. Wobei, der Benton ist fort. Wird verabschiedet. Du, so mal, ja. Er parisiert sogar ganz schön. Und das in den letzten Runden. Ja, gute Frau. Oh. Scheiße, Baum hängen geblieben. Ja, jetzt bin ich grad der Vierte. Scheiße. Pass auf, da geht noch was. Und Erster. So, grad noch, gell? Hat auf jeden Fall 10 Punkte für mich. Desert Town. Mit drei Runden. Denk das, sind wir schon mal Dritter. Oh, so nicht. Das kommt davon, wenn man nach hinten schaut. Ja, Sally. Ich hab die Schleicher. Bevor ich durchdreh. Ja, jetzt sind wir schon mal Zweiter. Hinter Martinez. Also, einen Sieg gehabt. Falsch abgebogen. Ah, da ist schon wieder. Fräulein Martinez. Da kommt der wieder daher. Der Trottel des Hauses. Neuer Rundenrekord und die dritte Runde. Die letzte. Und jetzt pickt mer Mosch, der Herr Benton. Ja, jetzt is er Erster. Aber nimmer lang. Wie mer wissen, kennen Bayer keine Gnade, gell? Aber gar keine. Ja gut, das war's. Erster Platz. Wobei, oh. Noch nicht ganz. Jetzt aber. Wär fast noch schief gegangen. Und jetzt haben wir 20 Punkte. Eine 8-Punkte-Führung. Riverbase Circuit 1. Mein ich, waren wir schon, oder? Ja, den schieben se durch die Gegend. Ja, so, mir hat das geschissene Öl da. Du, geh, Martinez, nicht so schnell. Ja, so, mir hat auf linke unser Reifen. Diese Rabauken. Alter, Benton is wieder da. Müsste normalerweise gleich Start und Ziel geben, oder? Okay. Hurtig in die zweite Runde. Ui. Ja, da fliegen die Reifen. Über alle Berge. Bissel abreißen, gell? Der gehört bei Flatout dazu. So, der Doktor Walker. Der sucht scheinbar ein bissel Ärger, ha? Den kann er haben. Scheiße. Hat er mich da reingeschoben. Ja, Taylor, Abmarsch. Was ist da? Wird verabschiedet. Und jetzt bin ich wieder noch nicht Erster. Jetzt mal Zweiter. Jetzt einmal Erster. Jetzt, wenn ich mich ein bissel dran halt, dann werd ich Erster. Wenn ich Glück hab. Ja, so, mir hat dieses Schwein, T-Fix. Ich mein, was? Ja, der hat mich jetzt eiskalt abgeschossen. Und jetzt sind wir erst einmal Fünfter. Scheiße. Dadurch kann natürlich der Bent wieder Punkte herfallen. Okay, die geh weg da. Brauchen mehr Punkte. Ja gut, Zweiter. Und des vorm Binden. Okay, Leit, weiter geht's im Wasserkanal. Gibt mal wieder drei rabiate Runden. Ja, Leit, genau so geht's. Kurz und schmerzlos auf den ersten Platz. Okay, die war der Fehler. Ja, fliegen wir da durch, gell? Keine bissel aufgeräumt. Ja, so, mer hört des Brettel da. Ja, macht sich die Schleicher, ha? Wittert. Oh. Alter. Jetzt hat mir den Tank eingedroschen. Die haben in die Leitplanken. Ja gut, zweite Runden. In der zweiten Runde am ersten Platz. Passt schon mal. Ja, kommt schon wieder. Der Herr Doktor Benden. Ja, das ist meine Ware. Hat sich verabschiedet. Genauso wie der Walker. Ja, das heißt, jetzt hab ich erstmal wieder freie Bahn. Ja und? Kann er mehr da? Ich glaub, die haben die Schnauze voll. Die mögen nimmer. Auf jeden Fall sind wir jetzt in der letzten Runde. Martinez ist Schrott, ja gut. Das hat sie sich verdient. Ja, wer ist denn da vorne? Der Kater. Ja, man, ich schlaf beim Fahren. Katie Jackson ist auch Schrott. Der Walker, ebenfalls Schrott, ja, sag einmal. Die bringen sich gegenseitig um. Oh, da ist der Benden hinter mir. Ja gut, 10 Punkte. Jetzt müsste die normal 40 haben, oder? 38, ja gut. Ich bin ja oben Zweiter geworden. Und jetzt geht er schnell durch Downtown. Und nicht bei drei Runden. Aber ich glaub, meinen Pokal hab ich in der Tasche. Da ist die keiner mehr ein. Ja, so mehr, ja. Alles verwüstet. Ihr Wüstlinge. Vorsicht, Leute. Was, bin ich Erster? Geil. Ja, er ist schon wieder hinter mir. Immer das Gleiche, gell? Der lästige Deiwi. Scheiße. Ein bissel festgefahren. Walker, geh weg da. Scheiße. Hat mich eingedroschen in die Hausmauer. Ja, Kumpel, du hast verloren. Wo bin ich Zweiter? Der Benton hinter mir. Wer ist denn Erster? Ach, der Walker ist Erster. Na gut. Ich mein, den muss ich mir noch schnappen, ha? Okay, Ladies, letzte Runden. Ja, Walker, wart einmal. Möcht dich ein bissel überholen. Echt, da ist er. Ja, den könnt ich noch packen, gell? Wenn ich mich zusammenreiß. Jetzt kennen sie sich schon mal aus. Aber ich mein, ich lang noch nicht, ha? Ich mein, ich brauch noch Nachschlag. Nein, du nicht. Mein erster Platz. Und damit haben wir das Finale gewonnen. Und zwar mit 48 Punkten.